Meine Mom hat in einem Sommer mit drei verschiedenen Männern geschlafen. Oh Mom, du kleine Nutte. Und bis zum heutigen Tag weiß ich nicht, wer von ihnen mein Vater ist. Manchmal lese ich in dem Tagebuch, in dem meine Mutter ihre Sexkapaden schildert. Da kleben ja zwei Seiten zusammen. Wahrscheinlich ist das Sperma. Grauslich! Oh. Und außerdem hatte ich Sex mit einem schlecht gelaunten, schwulen Österreicher namens Michi Buchinger. Bitte nicht. Here we go again. Wo sind meine Marlboros? Okay, ich habe euch jetzt alle wieder hierher eingeladen, weil ich herausfinden möchte, wer mein Vater ist. Ist es Sam, Bill, Harry oder Michi? Huh? Entschuldigung, wie ist das WLAN-Passwort? Michi, ich glaube, du bist mein Vater. Sophie, ganz ehrlich, ich glaube nicht. Ja, ich weiß, auf dieser Insel hat noch nie jemand was von Kondomen gehört, aber deine Mutter und ich haben verhütet. Ich bin nach 2 Minuten gekommen, okay. Und das, obwohl ich so zugekokst war. Ich bin wirklich nur deiner Einladung auf diese Insel gefolgt, weil ich einen kleinen Urlaub gebraucht habe. Aber ganz ehrlich, es ist fürchterlich. Warum singt ihr die ganze Zeit? Ich will einfach nur entspannen, ich will relaxen, aber ihr stört mich. Breathing in through the nose and out through the mouth. Notice any sounds? Das gibt's nicht. Ich hab vor 45 Minuten ein Club-Sandwich beim Room-Service bestellt und das ganze Hotelpersonal tanzt am Steg. Das gibt eine saftige Bewertung auf TripAdvisor. Jetzt steht's fest. Ruhe! So schön ist das nicht. What the fuck? Wer ist jetzt die, Alte? Let's get the party started. Hey, Birch, du warst nicht eingeladen. Okay, Confession Time. Ich hab sie eingeladen, damit ein bisschen Schwung einer kommt in diese langweilige Party. Oh. Könnte ich mir vielleicht deinen Helikopter ausborgen? Weil man, Griechenland hat viele schöne Inseln, nicht diese hier. Diese ist keine davon, aber ich würde ganz ein bisschen so Island Hopping machen. And there is something in the air that night. The stars were bright. Fernando, ich gehe jetzt. Ciao. I should